wollen wir eben die Menschen tatsächlich ein Stück weit sensibilisieren. Achtung, die Herausforderungen wachsen, ihr müsst euch ein Stück weit vorbereiten. Dazu gehört eben auch die Befassung mit der Thematik. Hier in Berlin ist es um 11 Uhr still geblieben, denn seit den 90ern gibt es in der Hauptstadt keine Zivilschutzsirenen mehr. Berlin ist dafür zu dicht besiedelt, sagt der Senat. Man könnte vor Gefahren nicht genau genug warnen. Auch die Warn-Apps haben nicht richtig funktioniert. Es darf also weiter geprobt werden. Der bundesweite Warntag soll künftig jedes Jahr am zweiten Donnerstag im September stattfinden.